Grüß dich zurück in Fallout 4. Wir sind jetzt da. Was hast du vor? Dir die Zähne zu putzen damit. Da ist noch was, schau. Cool. Und zwar, wir sind da jetzt einmal soweit fertig. Soweit, so gut. Wir werden schnell in die nächste Siedlung reisen. Wo sind denn die Werkstätten? Graygarden müssen wir was machen. Red Rocket braucht Betten. Aber ich möcht mit euch jetzt einmal in eine meiner Lieblingssiedlungen. Das ist jene da. Weil da lässt sich nämlich extrem viel machen, weil sie nämlich relativ groß ist, gell? So. Oh. Oh, das wollt ich net. Egal. Wurscht, wir bauen uns da komplett was Neues auf. Stellt sich mir nur grad die Frage, wie kommen wir da auf? Scheiße. Ich bin ein fester Dämlack, ha? Warte mal. Hat das Spiel jetzt gespeichert? Wir gehen nochmal zurück. Das gefällt mir net. Okay. Dann nochmal zurück in diese eine Siedlung da. Starlight Drive-In, da wollt ich her. Na komm, Spiel. Danke. Siehste, eine relativ große Fläche, da lässt sich viel machen. Mich tät interessieren, was sich die grad für einen Film angeschaut haben, kurz bevor die Scheiße in die Luft gegangen ist. Wir brauchen, dass ich jetzt net anlieg. Ich glaub, 10 Artilleriegeschütze für das, dass wir dann das machen können, was ich mir vorgestellt hab. Genau. Aber eigentlich, weißt was, wir werden jetzt einmal nix bauen, wir werden uns jetzt wieder mal auf den Weg machen, wir werden wieder irgendeine Mission machen. Oder die Welt weiter erkunden. Oder sollen wir da auch was, weißt was, wir werden da was aufstellen, weil dann kriegen wir nämlich ein Level up und dann können wir uns endlich einmal wieder ein bissel weiter bewegen in puncto Leveln und den ganzen Scheiß. Jetzt sag einmal, dass das auch weggeht. Aber bevor wir da alles weg tun, müssen wir zuerst in luftige Höhen. Chat. Aber wir kennten das eigentlich da von da herum gleich weg durch, aber kaputt machen. So. Wow. Also ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, die Mod an sich selber war ja kaa schlechte Idee, aber ich möcht nur wissen, wie wir die Tür da dann wegkriegen. Naja. Irgendwas wird uns schon einfallen. Ansonsten probieren wir, dass wir die Türen irgendwie mit einbauen. Mal schauen. Weiß ich noch nicht. Abraxo macht's im Hirn gleich knackso. Ah, geht das nicht? Ach du Scheiße. Was machen wir jetzt mit den Texturen da? Das ist natürlich jetzt scheiße. Wir haben ja schon Experten, genau. Geh, komm. Ja. Dann gehen wir da wieder rein, ins Baumenütscherl und machen da weiter. Okay, okay. Wie kriegen wir die Texturen da weg? Das tät mich jetzt interessieren. Das ist jetzt Arsch. Ein bissel zumindest. Das ist jetzt scheiße. Was ist da? Komm. Vielleicht kenne mer da irgendwie improvisieren. Das war natürlich, ja, bleibt uns ja nix anderes über. Wart amal. Und zwar, schau her. Nö. Wie improvisieren mer denn da jetzt am blödesten? Scheiße. So. Tja, wie improvisieren wir da jetzt da? Weil normalerweise ist ja Improvisation eh eine meiner Stärken. Wart amal, ich muss das so, okay, aus der Perspektive. Ich probier's amal so. Scheiße. Ja, mit dem hab ich jetzt net gerechnet. Ah, so ein Blödsinn. Jetzt geht das. Ah. Die Texturen und da der Dings is aa noch da. Ich lass mir da was einfallen. Ich hab aa schon e Idee. Wart amal, wie hab ich mir das jetzt gedacht? Müssen mer halt e bissel improvisieren. Wenn's weiter nix is. Wart amal. Was ich jetzt aber net ganz versteh, warum haut das da jetzt so net hin, wie ich das will? Wie grad is denn das? Hat das e relative Flucht, ja. Wenn mer das hie machen. Jetzt is uns do die Tier im Weg. I wir glei narrisch, du. I sag das. Naja, is ja noch gut, dass ma genug Material ham, gell? So, schau her. Das is zwar jetzt net unbedingt der schönste Platz, den's gibt, aber er erfüllt seinen Zweck. Wart emal. Die Leiter kenne ma wegtun. Hui! Sehr geil. Weißt was? Do lasse ma dabei offen. Okay. Schau her. Mir is nämlich grad noch e Idee gekommen. Schau her. Haha. Wenn ma do so zumachen. Do so. Dann. Mir werden's ja wohl hiebringen, do e Leiter hiestellen, oder? Wart emal. Was anderes. Muss do drinnen sein. Ja. So her. Dann do uff. Un do mache ma jetzt e Dach drüber. So. Ich glaub, das kenne ma so lassen, oder? Das is improvisiert un do kenne ma, was weiß ich, do kenne ma Power-Rüstungsstationen un so en Scheißdreck einatun. Aber ich muss euch offen und ehrlich gesagt gestehen, Improvisation ist das halbe Leben. So. Und nun, meine lieben Zuseher da draußen, wir werden uns jetzt auf den Weg machen. Beziehungsweise, wir werden jetzt einmal hergehen und werden jetzt mal das Level-Up vergeben. Langfinger, den müssen wir später auch noch fertig machen. Meisterschlösser. Jawohl. So, jetzt muss ich nochmal schnell schauen. Wir müssen von Tenpines Bluff weggehen in Richtung nie ohne Seife waschen. Südöstliche Richtung.